Wenn ich mal tot bin, dann tut es vielen leid. Man wird sympathisieren und auf meinen Stein gravieren. Hier liegt die Unvergessenen, auf Rätsel sehr versessenen. Doch du hast nicht gewusst, um wie viel Uhr. Und hast gesagt, du wirst telefonieren. Achtzehn Jahre, warte ich bereits auf deinen Anruf. Achtzehn Jahre, sitz ich ganz... Surabaya Johnin, warum bist du so rot? Surabaya Johnin. Gott, ich liebe dich so. Ich aber, Töcki Schneidermeister, ich frag ihn manchmal direkt, was er sicher dreiste. Da hat er mir aber eins ins Zahnfleisch gelangt. Da bin ich manchmal direkt drauf verkrankt. Das war so schön in diesem halben Jahr, in dem Boden, wo unser Haushalt war. Ich hab geschrien, doch sie, die Blüte, war leider tot und sprach kein Wort. Mein Mann, das ist ein Schlappschwanz, Sie wissen, was das heißt. Ja, was Ähnliches zu Haus lag, ist im Klaren. Da träumte ich von seinem Tod und eine Woche drauf hat ein Riesen-LKW ihn überfahren. Wo sind die Tränen von gestern an? Wo ist der Schnee? Wer, was seine Zigarettenstimmen in die Urne überm Sofa sitzt, Doch ich wünsch mir, dass ich mir in der Hand erst vertreibe die Schwanzel, Den Titel ein alles verpatzelt. So als Spatz ist er ein Schwing, der frisst Gift auf ihm nur, Und das arme Taube schon zut. Ja, der Frühling, der Frühling, der Frühling ist hier. Gebe Taube, vergifte die Park. Ganz gehebe, die bliebende Grupp. Wird verschwunden mit nem Messer in der Bust. Und am Kali verkeh Besser, der von allem nie ist gewusst. Und das Große fallen so sieben Kinder. Und das Hoca. Vielen Dank.